So, los geht's mit einer kleinen Einleitung. Bei dem Griff, bei die Bässe, also zweite Reih, Es-Dur in dem Fall, dann geht das so los. Jetzt auf Zug. Und jetzt geht's auf Druck. Zug. Jetzt Druck, dann Zug und einen kurzen Schluss, weil jetzt geht's gleich in den zweiten Teil rein. Und da haben wir auf Zug, dann starten wir so. Da setzt der Bass ein und dann da. Gabelgriff. Jetzt Druck. Zug. Gabel. Dann Druck. Dreigriff. Und jetzt die zweite Hälfte. Könnt man eine kleine Verzierung machen. Jetzt. Gabel. Druck, Zug und Schluss. Jetzt geht's in den dritten Teil. Das ist ein kleiner Eingang. Und dann geht's los, einstimmig. Zug. Druck. Zug wieder. Und jetzt das Ende. Druck, Zug und Druck. Und dann geht's in die Wiederholung rein. Zug. Druck. Schluss wie beim ersten Mal. Druck, Zug und Abschluss.